Hallo Freunde, heute mal wieder ein Video, wo ihr mich von vorne mal sehen könnt. Und im Hintergrund seht ihr meine Gebrauchtwagenabteilung. Das sind die Modellautos halt, die ohne Verpackung halt angeboten werden bei mir im Online-Shop. Das ist jetzt die Gemischtwarenabteilung. Da hat man halt zum Beispiel Motormax, Solido, Norev, Jada Toys und so ein Schnickschnack halt da. Seht ihr gerade alle so. Dann hier unten stapeln sich ja die Buragos natürlicherweise. Und da ist ja klar, Buragos sind keine Mangelware. Und weiter darunter befinden sich halt die Revels und so ein Schnickschnack halt. Aber heute in diesem Video geht es nicht nur um diese Modellautos jetzt hier gerade, sondern ich möchte auch wieder mal ein paar Fragen beantworten. Ich kriege zum Beispiel auch oft gefragt, warum verkaufst du die Modellautos, die defekten Modellautos auch nicht komplett? Ich kann euch die Frage ganz leicht beantworten. Wenn ich so ein Modellauto kaufe, was defekt ist, die meisten fragen das natürlich bei den Modellautos nach, wie zum Beispiel so Norev, Autoart, Mini-Champs und so, die schon ein bisschen preislich höher angesiedelt sind und ich muss auch dementsprechend auch höher bezahlen dafür. Auch wenn die kaputt sind. Die kriege ich meistens nicht so für einen Apfel und ein Ei, sondern halt doch schon im zweistelligen, manchmal sogar im dreistelligen Bereich. Ja, warum ich das nicht mache, ist ganz einfach. Wenn ich so ein Modellauto kaufe, jetzt nehmen wir mal hier zum Beispiel den Norev hier, ne? Der kleine Benz hier, der 280er SL, dann rechne ich natürlich sofort den Teilewert. Ich kriege ja meistens die Modellautos halt angeboten, ne? Hallo Herr Martin, ich habe hier 100 defekte Mercedes 280 SL. Keine Sorge, das passiert öfters sowas. Und dann schicken die mir halt ein Bild und anhand der Bilder muss ich halt schon den Wert kalkulieren. Und dann lohnt sich das einfach nicht für mich, das Modellauto im Ganzen zu verkaufen, weil dann würde ich nur ein Apfel und ein Ei bekommen. Ne? Und das ist ja natürlich nicht Sinn der Sache bei mir. Ich versuche ja natürlich so viel Gewinn wie möglich zu machen, damit ich mir das auch alles leisten kann. Und hier mit einer Familie und Haus und Wohnung und Urlaub und so ein Schnickschnack und Auto. Und ich muss ja auch alles bezahlen. Und ich gehe ja grundsätzlich immer in Vorkasse. Ich mache ja nichts aus, wie heißt das andere nochmal? Auf Regress, so irgendwie, nicht Regress. Naja, egal. Ich muss immer alles vorher komplett bezahlen, bevor ich meine Ware bekomme. Ja, so wie im wahren Leben auch, ne? Und da muss man halt kalkulieren. Ne? Da fange ich an zu rechnen. Wenn ich die Bilder sehe, sehe ich auch meistens, was daran kaputt ist. Gott sei Dank schreiben die meisten Händler auch drauf, was kaputt ist, oder schreiben mir vorab, was kaputt ist. Das erleichtert meine Arbeit ungemein. Aber da fange ich dann halt zu kalkulieren. Ne? Ich weiß zum Beispiel bei diesem SL hier, nehmen wir den mal, dass die Scheinwerfer zum Beispiel 10 Euro kosten. Der Kühlergrill 4 Euro, die Stoßstange 4 Euro, Antenne 3 Euro. Und so kalkuliere ich dann halt. Und so komme ich dann halt auf meinen Preis. Dann würde ich, so für einen kaputten 280 SL kriegt man so aktuell bei eBay und Co. so 30 Euro, 40 Euro. Das ist für mich kein gutes Geschäft, wenn ich das Geld verkaufe. Wenn ich die Teile verkaufe, kriege ich deutlich mehr. Und so funktioniert halt das Business eines Schrottplatzes. So wie bei mir auch. Ich bin halt ein Schrottplatz für Modellautos. Und wenn ihr zum echten Schrottplatz gehen würdet, ne, hier so, keine Ahnung, wie alle Schrottplätze hier heißen, hier die mit echten Autos handeln, und ihr wollt da ein komplettes Auto kaufen, dann klar wird er euch das auch verkaufen, keine Frage. Aber der haut euch einen Preis raus, da seht ihr erstmal 3D ohne Brille. Ne, also, da überlegt ihr euch zweimal. Und so ist das bei mir auch. Wenn jemand unbedingt ein Modellauto abkaufen will, was ich Gott sei Dank vielleicht schon ein paar Mal auf Lager habe, dann hat er wirklich Chance, dieses Modellauto auch günstig zu bekommen. Und was heißt günstig? Aber sagen wir mal so zum fairen Kurs für beide. Na, ich muss ja immer noch was daran verdienen, auch wenn ich den nicht zerlege. Das ist ja klar. Und das passiert wirklich nur dann. Also wenn ich zum Beispiel, wenn ich jetzt noch 5 Stück davon da habe, von dem hier, dann kann ich 1 oder 2 abgeben, dann habe ich immer noch 3 auf Petto und das ist super. Und so funktioniert mein Business halt. So, die nächste Frage, was mich auch oft gestellt wird und sogar vor kurzem sogar in einem Forum angesprochen wurde, in einem ganz bestimmtes Forum hier in Deutschland. Viele würden es jetzt wissen, warum zum Teufel zerlege ich so viel Burago? Wenn ihr wüsstet, wie viele Burago-Ersatzteile ich pro Woche verkaufe, dann werdet ihr alle nur noch Buragos zerlegen.
Ja, also ich übertreibe noch nicht mal. Ich habe jetzt diese Woche, also diese Vatertagswoche, circa 100 Pakete verschickt. Und sagen wir mal so, in 70 Paketen waren Burago-Teile drin. Um das nochmal deutlicher zu machen, wie viel Burago-Teile ich verkaufe, würde ich heute jetzt sofort aufhören, Burago-Teile zu verkaufen. Wenn ich also sage, ich verkaufe jetzt keine Teile mehr für Burago. Kein Bock. Ich hasse die. Ne? Pest. Dann würde es circa 2 Jahre dauern, bis der nächste, die nächste Marke, Hersteller, erst den Stand von Burago erreichen würde. 2 Jahre würde das dauern. Bei 100 Paketen die Woche. Könnt ihr euch das vorstellen? Und Burago-Ersatzteile gehen wirklich weltweit. Also ich habe nach Australien, Brasilien, Mexiko, USA, Kanada, Japan, China, Türkei, Bulgarien, Griechenland, Rumänien, Ungarn, Serbien, Mazedonien, Montenegro, Kroatien viel, Italien, Spanien, Frankreich, Russland, Ukraine, Schweden, Norwegen, Finnland, also überall gehen die Burago-Teile hin. Ganz viele auch nach England und Dänemark. Also wie ihr seht, wirklich weltweit. Südafrika auch schon verschickt Ersatzteile für Burago-Modelle. Indonesien habe ich auch schon gehabt, Philippinen auch, Indien auch. Also wie ihr seht, Burago ist wirklich, wirklich, wirklich weltweit vertreten. Und dementsprechend ist auch die Nachfrage gigantisch nach Burago-Ersatzteilen. Also die meisten können das nicht nachvollziehen, weil die sehen nur ihre Autoarts, Mini-Gems, Norex, Kyosho, Otto-Modelle und so und alles. Kann ich auch gut nachvollziehen. Das sind auch schöne Hersteller, auch hochwertige Hersteller. Aber ihr müsst auch halt vorstellen, wie viel Geld ich halt damit verdiene. Und das ist natürlich lukrativ für mich, ne? Einkaufspreis niedrig, Maximum an Gewinn. Klar. Aber dafür muss man auch erstmal den Kundenkreis auch haben. Ja, das ist auch die nächste Frage, die ich jetzt beantworte. Wie sieht es mit meiner Konkurrenz aus? Ich sag euch ganz ehrlich, es kommt immer wieder mal Konkurrenten auf, aber die scheitern. Die scheitern aus dem ganz einfachen Grund, der Kaufpreis für die Leute ist, der Einkaufspreis für das kaputte Modellauto ist bei denen zu hoch. Und dann müssen die halt dementsprechend auch höhere Ersatzteilepreise nehmen. Dann kommt da schon mal vor, dass zum Beispiel jetzt wie der SL eine Türe bei demjenigen 15 Euro kostet, bei mir aber nur 5. Klar, kriegen die nicht verkauft. Und, ne? Dieses Problem hat ja auch ein sehr bekannter großer Hersteller für Modellautos, hochwertige Marken, die inzwischen auch ihren eigenen Ersatzteile-Shop haben. Aber auch die haben es ordentlich zu kämpfen mit mir. Ne? Also die schaffen auch meine Preise nicht. Obwohl ich auch deren Produkte verkaufe in Teilen. Da müsst ihr euch vorstellen. Ja, Einkaufspreis, ne? Geht alles darüber. Ja, und natürlich das Kapital. Na, um einen Modellautoschrottplatz aufzubauen in der Größe, wie ich den habe, mit ca. 1000 Modellautos hinten auf Lager, dann noch hier hunderte Gebrauchte, sind wirklich Hunderte, ne? Also wir reden jetzt hier bestimmt locker von 200, 300 Modellautos, die gerade hinter mir stehen und nochmal um die 200, 300 Autos, die um mich herum stehen in Originalverpackung und dann halt nochmal der Schrottplatz, der einen Raum weiter ist mit ca. 1000 Modellen. Das kostet alles verdammt viel Geld. Und dann noch die Schlachtbank plus überall in jeder Ritze, die ich noch Modellautos reingestopft habe und das halt noch was auf dem Weg zu mir gerade ist. Also wir reden ja wirklich von Zehntausenden von Euros, die ich hier reingesteckt habe. Boah. Wenn ich so rüberfliege, sind hier bestimmt locker 50, 60, 70.000 Euro wert, was um mich herum steht. Also ihr müsst euch vorstellen, das schafft nicht mal jeder. Ne? Also, und das habe ich über Jahre aufgebaut. Und es gab auch viele schlechte Momente bei mir, wo ich gesagt habe, boah, ne, ich kann nicht mehr. Business läuft scheiße. Das war zum Beispiel im Jahre 2009 so. Zu meinen Anfangszeiten auch direkt kam ja die Wirtschaftskrise. Die große Wirtschaftskrise, wo viele Firmen pleite gegangen sind. Und bei mir, boah, immer war die Hölle. Hölle. Auch ich bin fast pleite gegangen quasi daran. Weil viele Leute mussten ihre Modellautos verkaufen. Keiner hatte richtig, wirklich viel Geld parat.
um Ersatzteile zu kaufen oder gebrauchte Modellautos. Und dementsprechend ist bei mir der Markt fast vollständig eingebrochen. Dann hat man nicht 100 Pakete in der Woche, sondern da war man froh, wenn man 6 Stück hatte. Ne? Und das war schon scheiße. Das war so die Wirtschaftskrise. Corona-Krise war jetzt für mich keine Krise, sondern eher gut fürs Geschäft, weil die Leute, ihr alle seid ja zu Hause geblieben, habt ja keinen Urlaub gemacht, keine Autotreffen gemacht. Viele haben einfach nichts gemacht draußen und haben halt zu Hause schön gebastelt, restauriert und umgebaut und so alles. Und das kam mir natürlich zugunsten. Gott sei Dank. Und also konnte ich das alles auch natürlich auch mit einem positiven Blick hinsehen. Auch mich betrifft Corona oft negativ. Ich habe ja 2 kleine Kinder und ich muss auch ehrlich zugeben, mir geht das tierisch auf den Sack mit dem Corona. Und wir müssen da jetzt einfach durch und ich hoffe, das hat auch bald ein Ende. Und ich hoffe, das hat wirklich bald ein Ende. Ich kann nicht mehr, ey. Ich kann dieses scheiß Corona nicht mehr ab. Naja. So, eine Frage, was ich auch noch gestellt bekomme. Wird ein Modellauto wirklich bei dir 100%ig recycelt? Ja. Es landet bei mir, wenn ihr jetzt bei mir in der Mülltonne gucken würdet, die ich da hinten habe, so eine kleine so eine rote Mülltonne habe ich da hinten, und da findet ihr nahezu nichts, was von einem Modellauto stammt. Weder eine Schraube oder ein Unterboden oder sonstige Teile. Alles, was ihr an einem Modellauto seht, wird zu 100% recycelt. Brauchbare Teile werden verkauft. Für mich nicht mehr brauchbare Teile kommen in eine Sammelkiste, die wird versteigert. Die Rohkarosse wird dann dementsprechend verkauft oder in die Schrottpresse. Nach der Schrottpresse werden die Rohkarossen dann gesammelt, die gepressten Karossen. Und die gehen dann auf Altmetall. Dafür kriege ich dann halt auch wiederum Geld. Das Material der Modellautos nennt sich Zwirbel. Also nicht Zinkdruckguss oder Metall oder Alu oder Eisen, wie auch einige schreiben. Es nennt sich Zwirbel. Und dieses Begriff haben hier halt die Altmetallhändler, die Metallhändler, Schrotthändler, hat gesagt. Das ist halt so eine Mischung aus, keine Ahnung. Haben die mir erklärt, aber blickt da auch nicht durch. Ja, was werde ich auch oft gestellt? Welche Frage, warum, was war das? Mein Gott, ich schon mitten in der Nacht, wir haben Mitternacht gerade auf die Uhr gesehen, 0 Uhr, als ich dieses Video gemacht habe. Was halt ich von Modellautos so nichts aufgeht. Also ich sehe das zweigleisig quasi. Auf der einen Seite verstehe ich die Hersteller, warum die ein Modellauto rausbringen, was nichts aufgeht. Die versuchen einfach nur die Kundschaft zu bedienen, die es nicht gerade so locker hat mit dem Geld, aber trotzdem gerne ein Modellauto hätten. Oder ein Modellauto ihrer Wahl. Und meistens sind das halt so Fords und so alles, ne? Die halt diese bisschen günstigeren Autos, wo halt leider nichts aufgeht. Ich persönlich finde es ein bisschen schade, aber ich kann es auch nachvollziehen, weil diese Modellautos, wo halt nicht alles aufgeht, haben ja auch immer ihren gewissen Charme, sage ich mal. Und für den einen oder anderen reicht es aber auch, wenn es einfach nur schön da steht. Für mich auch. Ich sage euch ganz ehrlich, für mich auch. Für mich reicht das einfach, wenn das Modellauto einfach schön da steht. Ich gehe jetzt nicht dahin und öffne immer da die Türe und die Motorhaube und so. Das mache ich eigentlich nicht. Also ich stelle das Modellauto hin und dann war es das. Ist auch so. 95% von euch machen das wahrscheinlich genauso. Also ich bezweifle ganz stark, dass da einer jeden Tag hingeht und jedes Mal die Türen auf und zu macht. Nur weil es geht. Glaube ich nicht. Und deswegen kann ich auch verstehen, dass die meisten, die Modellautos kaufen, dann halt auch sagen, mir doch egal. Na, geht dann halt nicht alles auf. Kann ich nachvollziehen. Aber ich kann auch natürlich auch die Leute nachvollziehen, die auf viele Details achten und auch mögen, dass alles aufgeht, dass man den Motor sehen kann und so. Kann ich auch super verstehen. Wenn das geht, ist das natürlich geil, keine Frage. Aber es muss jetzt nicht unbedingt sein. Für mich jetzt. Aber wie gesagt, ich kann es nachvollziehen. Ja, was mich aber auch meistens stört, ist dann, wenn die Preise nicht zu der Qualität stimmt. Das heißt, hat man ein Modellauto, wo nichts aufgeht und das Scheißding kostet 100 Euro, dann bin ich sickig drauf. Ne, da sage ich euch ganz ehrlich. Das darf nicht sein. Das ist ja das, was jetzt momentan so ein bisschen so Mini-Champs macht. Die bringen ja Modellautos raus, die gut sind. Also so 190er Mercedes und so alles, wie 124er. Im Prinzip sind das ja gute Modellautos. Aber die dürfen nicht 100 Euro kosten.
Ne? Also das geht gar nicht. Und von der Qualität her liegen die dann irgendwo so zwischen MCG und XO und 999 und so was alles und KK-Skala. Und da kannst du nicht hingehen und sagen, ich will dafür 120 Euro, 100 Euro. Nee, das geht wirklich nicht. Und ich hoffe, Mini-Gems überlegt sich das nochmal ein bisschen mit den Preisen. Würde Mini-Gems dafür, sagen wir mal, 50, 60, 40 Euro oder irgendwie sowas nehmen, dann ist das völlig in Ordnung. Geht. Ne? Ich weiß, Produktionskosten, Lizenzgebühren, den Container aus China oder Bangladesch, je nachdem, wo die es herholen, das kann ich alles nachvollziehen. Aber schließlich kriegen das die anderen Hersteller auch hin. Und wenn dann sagen, ja, wir wollen aber nur 1000 Stück immer davon haben, dann seid ihr auch selber schuld. Ne? Dann, wenn ihr so billige Modellautos dann halt macht, dann macht ihr auch wie die anderen halt ohne Limitierung. Dann knallt halt mal 10.000 raus oder so. Das ist doch scheißegal. Ne? Die meisten Menschen, so wie ich das halt aus meinen Kundenkreisen kenne, die scheißen auf die Limitierung. Ne? Also ich ganz selten erlebt, dass einer gesagt hat, ja, aber der ist nur auf 200 limitiert und der ist auf 500, deswegen ist der cooler. Noch nie erlebt, also ganz selten. Also das ist definitiv kein Kriterium, Limitierung. Und ich hoffe, die sollen das auch nicht als Ausrede nehmen. Puh, was gibt's noch? Was werde ich auch oft gefragt? Wie lange ich das schon mache? Das werde ich auch oft gefragt. Wie lange mache ich das schon? Ich mache das schon seit kurz vor der Wirtschaftskrise. 2008, Oktober 2008 habe ich damit angefangen, die Modellautos zuzulegen und die Teile zu verkaufen. Und das in meinem Online-Shop. Vorher habe ich eigentlich hauptsächlich nur Modellautos im Allgemeinen halt verkauft, hauptsächlich über eBay, bis er halt ein großer Knall mit eBay war und ich mich tierisch mit denen gestritten habe. Da ging auch schon fast mit Anwälten und hier und da rum hin und her. Also war ein riesen Ärger und ich hatte keine Ahnung wie viele positive Bewertungen, irgendwie so 60.000 oder irgendwie sowas. Keine Ahnung, auf jeden Fall ohne Ende. Und ich habe auch immer im Monat irgendwie so 500, 600, 700 Euro an eBay-Gebühren gezahlt und so ein Scheiß. Und dann haben die mich so in die Pfanne gehauen. Und daraufhin habe ich meinen eigenen Online-Shop aufgemacht, Oktober 2008. Und die Anfangszeiten waren natürlich eine Katastrophe. Keiner wusste, dass ich existierte. Außer ein Stammkunde, der immer noch Stammkunde ist. Hallo Mike, schöne Grüße nach Hamburg. Du warst mein erster Kunde. Ja, und er ist immer noch Kunde bei mir. Geil, oder? Und mit ihm hat das dann halt alles angefangen. Er hat dann angefangen immer zu kaufen und dann ging das immer weiter über mein VZ, über StudiVZ, dann irgendwann mal auf Facebook, von Facebook auf Modellcar-Forum und dann wieder zurück zu Facebook. Was gab's da noch? Dodge-Forum, irgendwelchen Foren anderen von Autoherstellern und ja, bis irgendwann mal der größte Durchbruch, den ich je erlebt habe, war wirklich der Gang nach YouTube. YouTube hat wirklich ganz weit die Türen für mich geöffnet. Und ihr könnt euch nicht vorstellen, wie viele neue Kunden ich durch dieses YouTube-Channel dazu bekommen habe. Und ich muss ehrlich sagen, die Plattform YouTube ist definitiv mit Abstand die beste Plattform, um sein Produkt zu vermarkten halt. Und mein Produkt ist halt Ersatzteile und gebrauchte Modellautos. Früher habe ich auch neue Modellautos verkauft, da habe ich die im Großhändler gekauft und da habe ich gemerkt, verdammt Mann, das ist ein verdammt schlechtes Business. Nämlich aus einem ganz einfachen Grund. Ihr müsst vorstellen, ich als kleiner Fisch habe dann zum Beispiel von einem Norev, von der Norev, aktuellen Norev-Kollektion immer 2 Stück genommen oder irgendwie so und musste die halt einbieten, so für 80, 70 Euro oder so. Und da kommt jetzt einer von den Big Five und da kauft einfach mal eine ganze Palette oder einen ganzen Container voll von diesen Norev, wo ich nur 2 Stück habe und bietet die einfach so für 50 Euro an. Ja, wer kauft jetzt bei mir für 80 Euro dieses Norev-Modell oder Mini-Gems-Modell, wenn er bei denen halt von einem Fuffi bekommt? Niemand. Und deswegen habe ich mich dann halt abgewandt von den Neuware. Ich habe zwar auch Neuware hier, aber da sind aber meistens so Restbestände gewesen. Also wenn von 100 Stück nur noch 2 Stück übrig geblieben sind, dann haben die Hersteller oder die Händler oder die Importeure mit denen die letzten 2 halt für einen günstigen Kurs verkauft. Oder halt von Privatleuten, die die Modellautos gekauft haben und geschenkt bekommen haben, aber nicht gebrauchen können. Ne, also und noch original verpackte halt sind.
Ja, aber so direkt Neuware kaufe ich eigentlich nicht mehr so sehr. Und ich versuche mich auch langsam und sicher, mich ein bisschen von Neuware zu distanzieren, weil, weil meine Gewinnmarge da drin sehr minimal ist und lohnt sich einfach für mich nicht, so in der Menge zu verkaufen und zu kaufen, damit sich das lohnt. Und das ist auch das Positive für mich auch ist. Damit habe ich eigentlich wenig Konkurrenz. Und die eigentliche Konkurrenz, die ich dann hätte, wenn ich Neuware, die arbeiten jetzt fast alle mit mir zusammen. Die verkaufen mir jetzt, weil ich halt keine direkte Konkurrenz für die bin, mir die kaputten Modellautos, Retouren-Modellautos an mir oder die Restbestände. Und die sind dann den Scheiß halt los, müssen das nicht in die Mülltonne werfen oder kostspielig nach Indien oder Bangladesch oder China schicken. Schicken sie einfach mir oder ich gehe das selber abholen, das kommt auch vor. Und das ist dann halt so eine Win-Win-Aktion, ne? Die werden ihren Scheiß los, verdienen noch ein paar Öcken an dem Wrack und haben aber damit auch nichts mehr zu tun. Und ich mach den Rest. Gut, ne? Gutes Geschäft für beide. Aber um diese Position bei diesen Händlern und Herstellern und Importeuren zu bekommen, müsst ihr wirklich verdammt viel Geld reinstecken. Wirklich, ich rede hier nicht von 50 Euro oder irgendwie sowas. Es reicht auch nicht, wenn ihr immer mal so ein, zwei kaputte Modellautos von denen abgreift. Wir reden hier es gibt einen Händler oder einen Hersteller, besser gesagt, bis er das Vertrauen mit mir aufgebaut hat, ne, mir kaputte Modellautos zu verkaufen. Da sind schon mehrere Tausende von Euros geflossen, bis er endlich mal so gesagt hat, ey, alles klar, wir haben einen Deal. Du kriegst jetzt immer ab jetzt die Schrottautos. Ne? Überleg mal. Und da sind wirklich Tausende von Euros über den Tisch gegangen. Und jetzt kriege ich nur ich die Modellautos. Ja, so ist es. Ja, das war's jetzt auch wieder von mir. Ein nettes kleines Video von mir mit einer kleinen Einsicht meiner Gebrauchtwagenpalette hier. Und ich hoffe, das hat euch ein bisschen weitergeholfen. Und über Abonnenten würde ich mich natürlich freuen. Likes, Kommentare, was auch immer. Könnt ihr alles machen. Ich habe da kein Problem mit. Aber nur beleidigen nicht. Weil ich bin Arsch. Ne? Also ich beleidige auch gern zurück. Nein, Spaß. Ich bin ein netter, sympathischer Mensch. Ja, das war's auch schon wieder. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ich konnte auch ein bisschen Einblick geben in meine Welt, also Modelldealer 24. Und für viele, die es immer noch nicht wissen, ich habe einen Online-Shop, der nennt sich auch Modelldealer 24. Viele fragen mich auch immer wieder, wo verkaufe ich das Zeug denn überhaupt eigentlich? Und mein Online-Shop, Modelldealer 24. Warte. Da. So, jetzt reicht's aber wirklich. Danke fürs Zugucken. Bis zum nächsten Mal. Ciao, Freunde.